Liebes Tagebuch. Turbobier in der Bundeshauptstadt. Wofür das wohl stehen mag? Richtig, Bierstellung erster Kajüte. Den Nachmittag vor dem Konzert verbrachten wir auf unterschiedliche Art und Weise. Freddy Fützpappen ging seiner nebenberuflichen Tätigkeit als Speisel- und Kneipeninspekteur nach. Da macht er nichts anderes, als einmal komplett die Getränkeliste rauf und runter zu trinken. Papst Bomö hat seine Kronkorkensammlung auf Berliner Flohmärkte um einige edle Exponate erweitert und der Doki Doppler hat sich sportlich beim zweiten Kreuzberger Bierkastenlauf betätigt. Meine Wenigkeit hat den weiten Weg ins Radio Fritz Studio auf sich genommen, um den Berlinern österreichische Mundart näher zu bringen. Wenn sich auch nur einer von den mehr als 100.000 Zuhörern die Worte Orchkasselschwarf oder Heiselchick gemerkt hat, kann man das schon als Erfolg bezeichnen. Das Musik und Frieden ist ein beschaulicher Laden im Herzen von Kreuzberg. Bereits lange vor der Show fand sich eine stattliche Anzahl von Tranglern und Tranglerinnen zum kollektiven Partei-Bierkonsum vor dem Club ein. Kaum einer ließ sich durch die falsche Bezeichnung an der Tür in die Irre leiten. Tschecherantinnen finden halt immer den Weg zum Bier. Das Konzert selbst war sehr toll. Berlin tanzte, grölte und trank. Es war eine Freude. Bei der Zugabe brach sich leider einer der Zuschauer beim Pogo-Tanzen das Schienbein und ebenso das Wadenbein und musste am nächsten Morgen operiert werden. Er hat sich aber nicht nehmen lassen, mit gebrochenem Haxen noch zum Merch zu humpeln und Shirts zu kaufen. Kein Scherz. Wir wünschen dir hiermit schon einmal gute Besserung, lieber Patient. Beim nächsten Mal kommst du für lau rein und wir werden dich als kleines Trostpflaster mit Unmengen an Bier überschütten. Bis morgen, liebes Tagebuch. Dein Marco.